Talk It Like Luz D. Ladies and gentlemen. Hola, muy buenas tardes, chicos. What Wir sind wieder back in business. Yes, baby, heute wird auseinandergenommen. Now, we Wir suchen die cooking, we cooking. Die osmanischen Today. Dragon Balls werden nicht gefunden, Bruder. Wir sind unterwegs. Jawohl, ladies and gentlemen, welcome Yes, back. Baby. Oh. This energy is back. Heute sind die vier Chicos da. In den letzten 3 Wochen Jawohl. 57 Kebabs gegessen. Wir sind da, Jungs, Mann. Die neuen Endlich, endlich Fitness-Influencer sind da, Chicos. Erste Mal das vierte unterwegs. Erste Mal das Ladies and vierte. Gentlemen. Wir haben gemerkt, bis jetzt ist es unfair gewesen, wenn der Luz und ich das Zweite gewesen sind, sind wir zu krass gewesen für einen und jetzt sind wir plötzlich zwei Leute Jetzt sind da. wir zwei gegen zwei. Jetzt haben wir die kurdischen Freiheitskämpfer da, wo uns auseinandernehmen. Jawohl. Welcome, welcome zu der neuen Einen Folge. wunderschönen guten Tag miteinander. Wir haben heute hier Fat Kitchens im Duo himself. Hey, Hola, muy buenas tardes, merhaba, chicos. Grüezi, grüezi miteinander. Sali zusammen, Sali zusammen. Sali miteinander. Alle miteinander. Hoi, Wie habt ihr das sei. überlebt, das Intro? Habt ihr das Ja, geschafft? mein unerwartet gewesen. Ist unerwartet gewesen. Ja. Geil, Vor allem geil. zuerst eine halbe Stunde einfach ruhig nichts am Sagen und dann bam. Bis Gas geben. Ist wirklich sehr, sehr Das geil ist auf gewesen. Knopfdruck. Wir haben hier einen Knopf und dann. Ist eben geil, weil das Fließt etwas rein. Das Intro schauen die Leute einmal an und der Klick zählt ab 30 Sekunden. Ist das Intro geht 30 Sekunden, nachher hören die Leute und nachher klicken sie sowieso weg. Von dem her. Das ist nur der Motivationsmorgen-Kick für jeden, der das lässt. Hey, Chicos, danke vielmals, dass ihr da sind. Sehr gern. Danke sehr für die gern. Einladung. Ja, sehr, sehr gern. Schön habt ihr den weiten Weg, die 850 Kilometer von Basel zu uns. Ist kein Problem, Privatjet erklärt. Über sieben Grenzen sind die Basler zu uns gekommen. Das erste Mal Basler, oder? Ja, Ich glaube. Ach schon? Ich glaube, das erste Mal Basler. ja, voll. Der Das Kai, sind die Besten. Ja, schön sind ihr Mal da gewesen. Applaus für Schade, Basel. schade, gönnt ihr schon wieder. Applaus für Basel. Erste Mal Basel. Basel. Da. Ihr habt hier einen Luzerner Fasnachtsboy, der im Clinch ist mit Basel Schon wegen gut, Fasnacht. Fasnacht in Basel ist besser. Ihr habt einen FCZ-Fan, von dem her auch schwierig. Oh, ja. Damals immer so. Bro, weißt du, was ich lachen muss? Schau mal seine Kopfhörer an, bitte. Wieso, Mann? Auf eine Seite. Schau, ich bin auseinandergenommen von diesen zwei. Nein, alles gut. Aber kommen jetzt rein, ja, ey, Kopfhörer ist nicht gut und so. Ich nehme den kaputten Kopfhörer über von ihnen und jetzt lacht er mich aus, Alter. Ladies and gentlemen. Schön, wir können starten mit Lachen und mit Absolut, Brüllen. das ist das Schönste, für das sind wir da. Danke vielmals, dass ihr euch die Zeit genommen habt, dass Sehr ihr da gerne. sind. Fat Kitchens in the house. Ladies and Das ist irgendwie, gentlemen. mit dem Namen ist es noch hure geil, euch Interviews. Wenn die zwei wohlgenährten Jungs da sitzen und wir sagen, Fat Kitchens ist Fat da. Kitchens. Ja, Bro, irgendwie müssen wir ja hinter dem Namen stehen. Finde ich Legende. Aber Sind geiler Name, ich schwöre, der passt voll. Also eigentlich könntet ihr ja sagen, ihr sind zwei Athleten gewesen vorher und habt den Namen einfach gegeben und dann habt ihr gesagt, ey, wir müssen jetzt ein bisschen zulegen. Ja, Wegen, vorher haben wir Skinny Kitchens gehabt. Und dann haben wir ein bisschen zugenommen und dann haben wir uns Skinny geändert. Kitchens. Skinny Kitchens heisst er auf OnlyFans und auf Instagram. Fat Kitchens. Läuft ein bisschen besser. Ja, das ist schon so. Die behaarten kurdischen Füße verkaufen. Eure legendären Videos sind viral gegangen durch Mann. die ganze Schweiz. Ich weiß nicht, ob es außerhalb von Schweiz Deutschland schon erreicht hat. Also das Highlight ist eigentlich gesehen, also ich habe das mit den 34 Millionen hat etwa 30% Amerika gehabt. Nein! Tschüss, etwa 11 Millionen in Amerika. Ich will jetzt nicht irgendwie, keine Ahnung, Nein. so hochnäsig sein. Ah, gar nicht. Ist schon Anhand lange von diesem vorbei. Video hat mir dann Jason Derulo geschrieben, also das Management. Wirklich? Ja, das Management. Und Brutal! dann ist das Video auf seinem YouTube-Channel hochgeladen worden. Was? Und also einfach. Also sein Management hat geschrieben, hallo, da ist das Management von Jason Derulo, der findet das Video hure geil, wir würden es gerne auf seinem Channel hochladen. Der hat so Dings gehabt, wie heißt es schon wieder? Was? Format, wo er so virale Videos einfach hochladen von verschiedenen Influencers, wo er postet und so, und dann hat er das hochgeladen. Ja, Und da euch markiert und so. ja, markiert alles. So geil. Alter, Geil. riesige Legende. Ja, das ist richtig geil gewesen. Also also eigentlich habt ihr den Jason Derulo ein bisschen gepusht. Ja. Ein bisschen Bekanntheit in der Schweiz für ihn ein bisschen gepusht. Der In der macht ja Schweiz keine Musik mehr, oder? Von dem Das her. ist krass. Wenn ich jetzt würde schreiben, würde er Nachricht sehen, weil er mir ja schon mal geschrieben hat. Sozusagen. Ah, Also ja, Management. voll. Es geht nicht mehr Nachfrage rein, sozusagen. Alter, Erzähl Legende. mal so, Fat Kitchens, wie hat das angefangen? Wie hat die Geschichte überhaupt gestartet? Nur so eine kleine. Bro, ich mach's kurz schnell zusammengefasst. Es hat angefangen vor 5 Jahren. Damals habe ich noch als Koch geschafft. Und Ah, du hast wirklich gekocht? Ja, ich habe Koch gelernt und dann habe ich auch als Koch geschafft. Und dann ist eben Lockdown und so alles gewesen, und dann haben wir keine Beschäftigung gehabt. Es ist ja alles zu gewesen. Ja. Dann habe ich im ersten Lockdown so ein bisschen für mich angefangen zum Aufnehmen. Ich habe in einer Hand habe ich die Pfanne gehabt, in der anderen Hand habe ich das Telefon gehabt. Und dort habe ich noch kein Schnittprogramm gehabt und so. Ich habe alles auf Insta direkt über Reel habe ich immer Szenen aufgenommen, pausiert, weitergemacht, aufgenommen. Manchmal habe ich oft so Videos verkackt. Geil. Und dort habe ich auch so einen komischen Namen gehabt. Also ich habe einfach meinen Nachnamen, Doan, habe ich gekürzt, DGN. Dann auch Bodenstrich, Culinary für kulinarisch. So. Das war nice. Schwierig zu merken gewesen für die Leute. Und dann im zweiten Lockdown hat dann eben Yasin die Idee gebracht, ey, komm, mach etwas anderes. Und so, die Videos kommen zwar gut an, aber es generiert keine Reichweite, weißt, weil es einfach zu unprofessionell ist. Dann hat er eben gesagt, ey, komm, wir tun erstmal die Namen ändern. Und dann hat er eben die Idee gebracht, wir sind beide fett und so. Verbinden unsere Namen zusammen. Also Fett und Küche und seine Englisch-Skills sind Katastrophe, der hat keine Ahnung. Das stimmt. Und dann hat er eben gesagt, also Fett und Küche, komm, wir tun das irgendwie kombinieren. Und dann bin ich auf die Idee gekommen, eben Fat Kitchens. Also zuerst Fat Kitchen, dann haben wir geschaut, auf Insta, Name ist vergessen, dann habe ich S gemacht und dann ist Schon mal like zwei so ein dickes Sieg, der etwas filmt. So ist dann eigentlich der Name geboren. Und er hat gesagt, ey, das, statt dass wir eigentlich immer daheim drehen, kommen, wir gehen in die Natur und so, wir machen ASMR-Videos, das ist mega Dings in und so. Und dann haben wir angefangen, draussen drei und nach 2 Jahren ist so 1 Jahr, 1,5 Jahre jetzt angefangen, so mit Follower rauf. Am Anfang ist es immer so halbpatzig, so 10'000 Klicks, 5'000, ist nie weiter rauf und dann nach 1,5 Jahren, 2 Jahren ist es. Und wir sind einer von der Ersten gewesen, die im Wald gekocht haben. Ja. So. Aber nice, So in der Schweiz oder so? Es hat einen in Amerika gehabt, der Erste. Colina USA heißt er. Das ist einer von der Ersten, das ist der, der auch immer mit dem Hund draußen ist. Ah, ich weiß ja. Ja, genau, das ist einer von der Ersten gewesen. Aber der, der in der UFC kämpft, der Wojnowski, wie heißt der? Volkanovski, Alex. Ja, von Aber der kocht doch nein, nicht nein, der kocht doch, der kocht, macht auch Kochvideos im Wald. Aber er folgt den Fat Kitchens. Nein. Mal. Na, keine Ahnung, weiß ich doch nicht. Ich das wissen, Alter. Das war auch Legende, Mann. Nein, Also, ich bin alle nein, keine In der UFC, der ist schon da. nein. Und dann eben so, jetzt Nice. dann über die Jahre haben wir das dann so aufgebaut. Was ist denn dein Part bei Fat Kitchens? Kannst du mir das ein bisschen erzählen? Essen. Einfach da, wo ist, ja. Geil! Ich esse und Der genieße hat den Job für dich auch, Mann. Das ist geil. Vor allem, weißt du, ich hab mit ihm geschrieben, gehabt, oder? Zum da noch und dann sagt er, so, ich hatte vorgestern oder so gesagt, ey, wir brauchen 2 Mikrofone, oder? Ja, voll. Oder 4 in dem Fall. Noch du so, wieso, der ist schon allein. Ich so, ja Bro, er hat gesagt, sie sind das Zweite. Ich hab Ja, gedacht, aber nice. Und du hast mir geschrieben, ich muss Doku schauen, oder? Dann habe ich Doku halt ein bisschen angefangen zu schauen und ich habe einfach so sicher gedacht, schau, Ganz geile der bringt mir zu dem auf, ja, wahrscheinlich nicht mein Kollege mit, der sitzt jetzt einfach da nebendran und hängt mit mir. No, schau ich die Doku, ich so, lol, die sind einfach das Zweite. Und dann habe ich erst gecheckt, Fat Kitchens, Mehrzahl, dann erst dort... Also weißt du, Dings, also ihn haben wir ja vorher nie revealed, gehabt, wir haben nie gezeigt, wer er ist. Also die vereinzelt die Leute in der Umgebung und unserem Umfeld haben gewusst, wer Kameramann von mir ist. Dann einfach bei der Doku, wo wir es dann öffentlich gemacht haben, haben wir auch gesagt, wir nehmen die mit. Also, Nice. dass Und wir dort eigentlich zeigen wir beide wirklich sind. alles. Genau. Dort haben wir wirklich alles gezeigt. So oben ohne und Genau, wenn wir jetzt so. irgendwo eingeladen Nein, werden, das also ist ich, genau. Wenn ich irgendwo eingeladen werde, dann sage ich immer, ey, wir sind zu zweit und wir können uns nur zu zweit buchen, weil ich, er ist seit 5 Jahren an meiner Seite, ich tue nicht, Dings, weißt du, hintergehen wegen so etwas. Genau, ja, küsst euch jetzt. Also auch wenn ihr ihn allein bucht, müsst ihr auch für zwei Leute zahlen. Weißt du, was ist eben geil? Ich hab mit ihm schon mal einen Podcast gemacht, der ist einfach allein gekommen, also scheiße auf ihn. Wenn ich ihn frage, kommt er allein. Wenn ich nicht Das muss man vorausstrahlen. Nein, geil, Alter, geil. Ist auch geil, so die Loyalität, die man dann auch so sieht. Das ist sehr lobenswert. Appreciated alle Videomakers. Ja, Mann. Nein, ich tue auch Auftrag ablehnen, wenn sie ihn beide nehmen. Also wenn sie uns beide nicht nehmen. Gut, ich finde es ein Kollege, Alter. Weißt du, wenn jetzt sagst, weißt du, wenn jetzt wegen dem absagst, Alter, wegen einer Person mehr. Ja, voll. Nein, wir feiern das absolut. Voll. Wir haben gerne, nächstes Mal kommen wir 10 Leute, ist egal. Jeder abwechselnd soll etwas sagen. Ein Wort. Wie wo der Ding da war, weißt du, mit den Kindern. Ah ja, voll, der ist besser. Erzähl mal so, also ich finde, was ihr bei euren Videos so geil macht, ist das Sounddesign. Jetzt für mich interessiert das, ist das Interesse mega groß, wie ihr das überhaupt macht. Weil ich sehe, in der Doku sehen wir nur, dass ihr mit Handy aufnehmt. Aber darf ich dir das erzählen? Wenn ihr das überhaupt erzählen? Ja, wir erzählen schon. Bro, ich schaue einfach ein paar Sachen auf YouTube an. So, wie ich am besten Sounds aufnehme. Okay. Sprich, wenn ich es so aufnehme, dann tue ich halt Handy so heben. Also, man, kein Mikrofon, nichts. Es ist wirklich alles mit dem Handy. Ja, wirklich nur Handy. Das ist unsere treue Begleiter seit Anfang an. Dann hebe ich das so, dass der Sound wirklich von da vorne einfach reinkommt und fertig. Bro, Leute haben schon gesagt, mein Mikrofon in Chicken rein, da, die haben alles Mögliche schon gesagt. Ja. Viele denken, Ich hab gedacht, das kommt jetzt voll so irgendetwas. Nein, so, ist Mikrofon ins iPhone. Ohr rein, so anheben. Also ich habe gedacht, es ist ein externes Mikrofon, das ihr nicht dort habt, wo speziell ein Richtmikrofon ist. Wir müssen schon schauen, dass es nicht windet oder dass wir keine Leute im Hintergrund hören, dass man wirklich nur das hört, was man macht. Weil wenn sie jetzt wendet und so, dann nehmen wir gar nicht auf, dann warten wir noch ein bisschen. Ladies and Gentlemen, alle Leute da draußen sehen, wir brauchen nicht viel Equipment, einfach ein Handy. Ist Das auch wir wieder mal viral das, gehen ja. und eine Weißt, wenn geile Leute, ich finde jedes Mal, weißt, wenn ich jetzt so Sachen höre und dann höre ich andere Leute, die dann sagen, Voll. ja, weißt du, du brauchst irgendetwas. Du und brauchst das, ja, aber das. ich brauche Equipment da. Kollege, fang einfach an. Einfach machen. Fick mich nicht, mach einfach mal. Motivation hat dann Angst. Ja, Wenn voll. du motiviert bist, dann findest du immer Lösungen. Probier. Ja, wenn intrinsisch motiviert bist selber, wenn es dir Spaß macht. Genau. Und vor allem, ich finde auch geil, dass es splittet. Also weißt du, Voll. das ganz klar ist, du kochen, du machst den Rest. Geil, Ja, geile Aufteilung. es ist schon Also die aufwendig, auch Aufgabenverteilung Content ist machen. eigentlich, dass ich hier koche. Ja. Also Yasin unterstützt mich auch während dem Kochen, zum Beispiel Sachen schälen oder was auch immer, dass es schneller geht. Weil die Videos sind recht aufwendig. Von daheim, also vom Absolut. Einkauf, heimbringen, am nächsten Tag dann zum Drehort fahren, alles abladen, aufbauen. Ja. Also es nimmt sehr viel Zeit in Anspruch. Und Yasin nimmt das halt auf, dass ich weniger Aufwand habe. Ja. Sonst müsste ich immer ein Stativ mitnehmen, neu positionieren, so dies, das. Und da nimmt er mir recht viel Arbeit ab. Ja. Schneiden tue ich dann selber. Also die Videos schneide ich alle selber. Und sonst schaut die Yasin auch so, dass wir halt, zum Beispiel, er bringt auch neue Ideen, neue Videos, also neue Kreativität und Genau, Rezeptur und so. Also Rezeptur macht er nicht, er sagt einfach so, komm, mache das und das. Aktuell ist das im Trend, wenn wir das ein bisschen ähnlich machen oder besser machen. So, er ist immer so up to date. Habt ihr bis jetzt alles in der Schweiz gefilmt? Ja, bis jetzt schon. Also ich habe es schon. Nein, bis jetzt ist alles in der Schweiz. Alles Schweiz. Jetzt So in 2 mal- Wochen gehen wir auf Amsterdam und dann nehmen wir dort noch ein paar Sachen. Nice. Geil. Wie viel Mal veröffentlichen ihr? Also wie viel Mal postet ihr etwas? Also ich sage ehrlich, ich versuche eigentlich mehr als einmal pro Woche. Ich bin auch recht, also was Stories angeht, unter der Woche recht inaktiv, ich weiß es. Ich arbeite halt 100% als Verkäufer im Aussendienst, in der Gastroszene. Also ich verkaufe Fleisch, ich bin im Verkauf für eine Metzgerei und ich habe sehr viel zu tun. Und jetzt eben durch Fasnacht und so ist hure viel los momentan durch und das vorbereiten. Es ist recht viel zu tun. Also ich arbeite wie unter der Woche 200% und am Wochenende noch 100%. Aber wo wir viral gegangen sind, ihr habt nur einmal pro Woche gepostet und ihr seid so viral gegangen. Krass. Wir posten seit 5 Jahren einmal in der Woche. Was? Wenn ich so überlege, wenn ich in 5 Jahren das jetzt heute geschafft habe, was wäre gewesen, wenn ich 2, 3 Zweimal, Videos ja. im Woche Ja, gepostet voll. hätte? Ja, voll. Dann wäre ich Krasse woanders. Gedanke, Es ja. gibt ja Leute, die neu anfangen und innerhalb ein Jahr das Doppelte von mir erreicht haben oder von uns halt. Ja. So, weil die einfach ich finde die Zeit nicht. Das geht nicht. Ich kann nicht. Es ist schon aufwendig. Weißt du, ich finde immer, wenn Leute so sagen, ja, weißt du, einfach Videos machen, posten, Kollege. Du, wenn du selber mal wirklich irgendetwas aufgenommen hast und dann, du kannst ja nicht einfach aufnehmen, bam, ist online. Du musst es schneiden, du musst es schauen, dies, das, du musst die Idee planen. Ist ja nicht einfach so, dass es filmst, du kochst fertig. Genau, das ist auch der Grund, gewesen, wieso wir dann die Doku aufgenommen haben. Das ist auch einerseits eine Visitenkarte von uns zwei, dass man sieht, wie wir eigentlich so hinter der Kamera, hinter der Kulisse sind, dass auch Geile unsere Idee. potenzielle Kunden Habe ich echt sehen geile Idee können, wie wir eigentlich so drauf sind. Also wir machen schon Faxen während der Drehs und so, aber schlussendlich sind wir immer professionell. Ja. Also wir nehmen unsere Arbeit sehr ernst. Was feiern die Leute am meisten bei euch bei den Videos? Also, oder, Alles, was frittiert ist. Alles frittierte Sachen, Bro. Ich glaube, unsere Zuschauer 90% alle fett. Ich kann nicht sagen, 90% übergewichtig, Alter. Alle haben, Bro, glaube 80% Körperfett. Vor allem, ich hab so eine geile Idee gefunden. Du hast gesagt, ey, schau die Doku. Ja. Noch nicht die Doku geschaut. Ich so zuerst, ich so, ja, da 1,5 Stunden Doku, weißt du, ich sehe die Zeit. Ich sehe irgendwie 20 Minuten, ich so, chillig, Ja, Alter. 15 Minuten, ja. Ja, so knapp 20 so. Kann ich mir schon schnell reinziehen. Habe ich geschaut, genau das Gleiche, alle lieben frittierte Videos. Dann bin ich so geschaut, was am meisten viral Einfach ist. alles Also fettig, frittierte Bro. Sachen, Alles fettig. Hey, das ist Gesellschaft. aber auch eine gute Idee für uns. Machen wir auch ein Doku. 10 Minuten einfach so. Bruder, wir sind nicht immer so in den hübsch Leuten wie sie, schicken. Alter, das ist das ey. Problem. Also für die, die Doku nicht gesehen haben, A Day with Fat Kitchens auf YouTube. Ganz geil. Ja, müsst ihr Richtig euch gut. reinziehen. Ja, Mann. Die Also es ist wie ein Film Empfehlenswert. Das ist echt wie ein total Film. gemacht. Wer hat das gedreht? Das ist John.edge auf Instagram gesehen. Ey, liebe John.Edge Gruß, auf Jan Instagram. F. Du bist der Killer Chief. Er weiß schon, was ich meine. Er checkt das. Geil. Alles gut. Nein, geil, Mann. Und er hat uns so mega geholfen, da muss ich ehrlich sagen. Er ist immer da gewesen, wenn wir etwas gebraucht haben, wenn wir so Tipps über Videos gebraucht haben, er ist immer Geil. Auch in Basler. da. Ist auch ein Basler, ja. Ich habe das Gefühl, Basel ist schon noch recht. Basel sind Ja, voll mit talentierten Leuten, aber keiner nützt Talent aus. Das Ja, hätte ich jetzt aber so jetzt nicht gesagt, aber nein, ich habe das Gefühl, es sind hure loyal Zusammenhalt. zueinander. Ja, das schon. Das schon, ja. Also bei uns ist halt, also vor allem wir zwei, wir haben viele Leute gehabt, jetzt die letzten ein, zwei Jahre, die gekommen sind und gegangen sind, gekommen sind und gegangen sind. Ja. Also die sind immer so geblieben, 2, 3 Monate, haben wollen etwas profitieren und so und dann plötzlich haben sie sich nicht gemeldet. Weil ich sehe es nicht, dass ich jedem muss nachrennen, weil ich habe genug andere Sachen zu tun. Ja, safe. Und der Yasin ist einfach seit 15 Jahren an meiner Seite. Ihr kennt euch ewig. Seit Kindheit. Ihr seid nicht verwandt. Ihr sind Nein, Ah, seit Kindheit. Also Familie und so, alle kennen sich. Und der ist einfach der also Einzige, eigentlich Cousins in dem Fall. Ja, Familie kennt sich plötzlich, wenn jemand fragt, ja, Ja, Cousin. Cousins. Ja. Fehlt nur noch, dass du mit ihm heiratest. Ja. Das hat gefehlt. Ich sehe ihn zum Teil mehr wie meine Frau. So. Ja, safe. Oder umgekehrt auch. Also es ist schon recht, wie soll ich sagen? Deprimierend. Nein, es ist eigentlich schön. Also für mich ist es schön. Also, ja. Nein, für mich ist es schön, wirklich. Also ich find's Verstehe, top. ja, safe. Und er ist halt immer da gewesen, wenn ich meine Downphase hatte. Umgekehrt auch, ich bin auch immer für ihn da gewesen und es hat nie Komplikationen gehabt. Also. Okay. Was ist so mit Hate? Wir sehen, wie ihr Fleisch schneidet und so. Jetzt für uns ist es nicht schlimm, aber vielleicht für Veganer oder Vegetarier. Wie gesehen, haben ihr mal so Hate bekommen? Also so In vegan, Videos so vegan Hate und so nicht viel. Leute haben einfach mal so empfohlen, hey, mach mal etwas Vegetarisches, vegan, so. Es langt nur Fleisch am Essen. Und du direkt verpisst dich. Unser Hate-Monat fährt erst jetzt, also heute. Jetzt, seit heute ist Ah, ist Ramadan. Ramadan Karim, ja? Ah, ja, Ramadan alles Karim. Gute. An Danke, alle, also die ich- zuschauen, Ramadan Karim. Aber Vor allem, unser vor allem Hate- wenn es draußen ist, ist es schon fast fertig. Loda. Aber Nein, ich will undercover zeigen, Mann. Nimm einen Schluck, Bro. Willst du trinken? Vor allem, wenn du sagen, was er nachher machen. Also ich bin ja Alevit, ich bin ja. Aha, okay. Wir fasten nicht, also das ist nicht unser Fastenmonat. Natürlich tue ich das akzeptieren, ich unterstütze jeden, der das macht. Und ich wünsche allen viel Kraft während dieser Zeit. Also das Jahr ist ja auch einfacher wegen der Iftar-Zeit. Das ist viel, viel früher wie im Sommer, wie letztes Jahr. Und es ist nicht so Und heiß. ja, also Und lasst mich in Ruhe, ich lass euch. Ja. Aber mehr, also Hatewelle haben wir immer während Ramadan, ja. Ach schon. Ja. Ah, krass. Die kommentieren ein Video, das vor 3 Jahren gepostet worden ist, wieder postest während dem Ramadan. Ich so, Alter, ich habe vor 3 Jahren im Dezember gepostet, also Hintergrund Schnee, das hat sowieso postest während des Ramadan. So. Geil. Aber vegan, Vegi und so nicht wirklich viel. Ah, wirklich? Ja, und die tun zum Beispiel auch sagen, da ist ja nur so Sachen, Alter, esse ich jeden Tag keine Chicken Tenders, so, das weiß ich auch nicht mal so. Aber es ist gut, wir haben mehr positive Kommentare, Rückmeldungen als negative. Könnt ihr euch erinnern an einen witzigen Negativkommentar? Also ich habe einfach von früher, als ich noch fürs Militärvideo gedreht habe, also wo ich Kooperationen mit denen hatte, dort sind halt so recht rassistische Kommentare gewesen, so Also, reis voilà. in dein Land und so, was machst du da in Schweizerdeutsch? Ja. Dabei sind das so zum Beispiel Leute, die nicht einmal Militärdienst geleistet haben, weißt du. Also, Gut, weißt du, das finde ich eben, wenn willst du jemanden beleidigen, eine Person mit Migrationshintergrund, wenn du wirklich willst beleidigen und der geht nicht ins Militär, kannst du sagen, Kollege, du machst den Dienst fürs Land nicht. Kollege, wenn ja der wirklich machst, Alter, fick deine Mutter, Alter. Ich bin da, du nicht, Alter. Vor allem, du bist ja Wachmeister gewesen, oder? Ja, genau. Also ich habe noch weitergemacht und Was? keine Ahnung, am Anfang, das ist schon am Anfang von unserer Zeit, also das zweite Jahr, wo wir Influencer gemacht haben, dritte Jahr, das hat mich schon recht gekränkt. Am Anfang hat mich jeder Negativkommentar so wie gestört, weißt du? Touched, Ich wollte ja. direkt wollte Vollgas drauf gehen, und so, aber dann habe ich so müssen langsam so. Ich habe ihm müssen oft so sagen, ey Bro, chill. Er hat wollte antworten das. Wenn einer geschrieben hat, ey, wieso gehst du nicht in dem Land? Und er hat wollte Anrufen. Fick deinen Vater. Ja, genau, so, ich habe direkt wollte eigentlich so der Adresse und Asoziale so so, nicht. aber dann. Mit wie alt bist du so das erste Mal mit Influencer-Thema in Berührung gekommen? Ich glaube 25, vor 3 Jahren. Findest du, ist es zu früh gewesen? Bist du ready gewesen für das oder noch nicht? Ich weiß, bis heute habe ich ab und zu noch Schwierigkeiten, weil es sind so unvorhersehbare Momente, weißt? Wir sind zum Beispiel auch, wenn wir in der Stadt sind, wenn viel läuft, kommen Leute und langen die an, weißt du, so, hey, was läuft und so, die kommen so auf dich zu, als würdest du sie 10 Jahre kennen, weißt du, dann fühlst du dich unwohl. Und ich kann es nicht gerne, wenn mich fremde Leute einfach so anlangen, weißt du, also einen gewissen Respekt musst du schon auch einer, der im öffentlichen Leben ist, muss schon den Respekt bringen. Also das ist jetzt meine Meinung. Ich gehe ja auch nicht auf eine berühmte Person zu und sage, hey Bruder, was läuft und so. Also ich grüße ihn ganz normal, ich sage, hey, geil, was du machst. Aber es gibt auch so unangenehme Momente. Aber es sind auch sehr schöne Momente. Und damals hatte ich mega Mühe mit dem gehabt, dass man mich auf der Straße erkennt, weil am Anfang haben wir ja unser, also mein Gesicht habe ich am Anfang auch nicht gezeigt. Ah, die ersten Einfach Videos nur- ist, ah, okay. Ich habe nur Endprodukt gezeigt und dann haben wir eben gesagt, ey, wir müssen auch unser Gesicht zeigen, damit es mehr läuft und so. Wo wir dann alles geleakt haben, dann ist es besser gelaufen. Cool. Und jetzt würde ich halt gefühlt überall erkannt. So. Vorher sind wir an der Tankstelle gesehen, hat mir auch einer erkannt, ey, geile Siech. Geile Ist einfach nur das. Geile Siech und ist gegangen. Find ich, Aber ist cool. Das ist total, das ist voll geil, ja. Das ist richtig geil. Ich finde auch, es ist aber auch schwierig, muss man schon sagen, wenn irgendjemand siehst, aus dem öffentlichen Leben, irgendein Fußballer, Sportler, was auch immer, Influencer oder so. Es ist schwer, nicht Hallo sagen oder so irgendetwas. Ich finde, es ist schwierig, höflich der richtige Moment für zwischen Props geben und höflich sein und Privatsphäre irgendwo durch noch respektieren. Ja, ich habe kein Problem, wenn Leute auf mich zukommen und mir Hand geben. Weißt du, das ist ganz normal. Ich gebe auch so Hand oder wie du willst. Aber weißt du, dass auf die Schulter klopfen und so, ey, geile Sieg und dies, Machen wir mal einen Burger und so, das hassen wir am meisten. Hey, machen wir mal einen Burger. Ohne Hallo, ohne nichts, einfach so. Mach mir einen Burger. Wenn machst du mir einen Burger. Am liebsten würde ich sagen, hey, verpiss dich nicht, ich gucke, mach selber, Mann. Wenn deiner auf lustig tut, ja. Oder ich sag deinen Gang in Mac, schmeckt dir besser. Wir sind nicht Stammkunde McDonald's, wir supporten ganz McDonald's. Ich habe jede Woche ein gratis Menü wegen deinen Punkten. Jede Woche. Jede Woche. Weißt du, das wäre ein geiles Video. Kochen die McDonald's. Das wäre schon geil. Boah, das wäre geil. Das wäre richtig geil, ja. Weißt du, sogar in der Nacht zu Nacht- und Nebelaktion. Einfach dort, so bei einem Kinderspielplatz oder so. Ja, wir sind auch schon seit Jahren wollte ich eigentlich in Mac-Sortiment reinkommen, das ist mein Ziel. Yeah. Dass ich so wie René Schudel damals, der Signature Burger. Ich wollte eigentlich so etwas erreichen. Der mit Rucola und so, den er dort kann. Genau, das ist eigentlich so mein Ziel. Ja, ich weiß gar nicht. Nein, ich glaube, er redet wie ein Berner. Ja, das kann sein. Auf jeden Fall ist das eigentlich so mein Ziel, dass ich in Mac reinkomme. Weil Mac manifestieren, Bruder, manifestieren, Bruder, Alter. Tamam, wenn wir hier jemanden haben, der etwas sagen, in Mac, los, ich tue den Burger schauen. Das hat jetzt so viel über Mac geredet, ich habe noch Lust, zu meinem Burger zu holen, Alter, wenn ich eingehe. Erzähl mal, das mit Militär, wie hat das funktioniert, dass sie dir die Erlaubnis gegeben haben, dass du dort darfst Videos machen? Also, das ist während dem WK 2022. Bist du fertig jetzt mittlerweile? Ja, seit vorletztes Jahr im September. Hast du auch gemacht, das Militär, du? Bro, Doppel-UT. Ja, verpisst. Das Lachen ist schlimm, gell? Ja, das ist ein Grund, zu fett. Ja, aber schau, jetzt, er am Lachen. Der hat immer noch so einen Pass. Kein Schweizer Pass. Er ist kein Schweizer Pass. Schlimmer, Mann, wieso lacht er mich aus? Ich hab's probiert. Ich hab Militär gemacht, ich kann ja noch lachen, Bro, er lacht dich aus. Ich bin wenigstens an Aushebung. Er ist wenigstens doppelt. Ja, ich bin an Aushebung gegangen. Ich hab's versucht, ich mein's auch, aber der hat gesagt, keine Chance. Geil. Hey, erzähl mal, wie hat das funktioniert? Das ist eben im 2022, da bin ich im WK, im Tessin. Ich habe jedes Jahr im Tessin WK gehabt. Und dann habe ich während dem Ausgang, wir haben so selber einen Grill gebaut aus so Ölfässer. Die grossen Ölfässer. Gangster, haben wir da halbiert und dann so einen Grillrost drauf da. Das höre ich selber zum ersten Mal. Also es hat ein Bauer gemacht, so ein Tessiner Bauer, der hat das für uns gebaut, dass wir so Kompanie oben und so grillieren können. Gangster, Mann. Da habe ich ihm gesagt, ey, ich brauche den Grill und so, ich wollte während dem Ausgang ein Video drehen. Im Militärkleider, weißt du auch so. Dann habe ich so ein, zwei Soldaten genommen, einen anderen Soldat, der PIO war, also Kameramann von der Kompanie, vom Bataillon. Hat gesagt, ja, ist gut, ich mache für das Video und so. Dann hat er wirklich aufgenommen, so professionell mit Kamera und alles. Und dann hat er mir das fertig geschnitten und zugeschickt. Dann habe ich das, ich habe gesagt, ey, soll ich posten und so. Die gesagt, ich weiß nicht und so. Dann habe ich gesagt, gib mir mal Kontakt und so über von Social Media Team direkt von der Armee. Ja. Und dann hat er gesagt, ja, die Kontakt kann ich nicht rausgeben und so. Ich kann nicht wissen, wieso, ist ja gleich. Auf jeden Fall habe ich dann einfach hochgeladen, mir ist scheißegal. Einfach hochgeladen und dann direkt geschickt. Armee.ch, einfach per DMs. Ich habe auch so reingeslidet, so trocken, direkt rein. Massiv wie DMs geslidet. Direkt geschickt und dann hat mir der Joel, das ist ein richtig geiler Typ, Mann. Props an Joel, danke dir vielmals. Bravo, Joel. Hat er mir zurückgeschrieben, ey, geiles Video und so, komm, wir machen direkt Videocall. So, geiles Jahr, das ist ja schnell gegangen. Ja. Wie lange hast du gewartet? Ich glaube, 2-3 Tage. Also er hat am gleichen Tag hat er mir geschrieben, ey, ich gebe den Termin durch für Videocall. Geil. Und dann ist, glaube ich, ein paar Tage später gewesen. Ja. Und ich bin ja zu dieser Zeit noch Lastwagenfahrer gewesen. Ja. Und dann haben wir so drüber, also wir haben einen Videocall gehabt und geredet, ey, hure geile Sachen, was du machst, dieses, wir könnten das sicher so für die Militärküche integrieren. Ja. Also warte, für uns. Hat er aber schon Videos und so gesehen auf dem Kanal? Ja, das schon. Also Videos, also er hat mich nicht gekannt vorher. Mhm. Und dort bin ich noch recht klein. Durch das halt aufmerksam. Dort habe ich 5.000, 6.000 Follower gehabt. Die haben mich dort direkt gepusht. So, wo ich so klein war. Das habe ich recht korrekt gefunden. Und dann haben sie mir zum Beispiel gesagt, ja, nimm ein Rezeptbuch vom Militär, also das Reglement-Rezeptbuch und koch aus dort Militärrezepte aus. Mhm. Und du es einfach ein bisschen schöner gestalten. Yeah. Okay, ist gut. Gemacht und getan und so. Und dann haben wir auch die Bewilligung bekommen, dass ich in der Freizeit Tönnikleider anziehen darf, dass wenn ich in Komplikationen komme. Geil. Also mitschreiben und allem, dass ich eben zivil darf die Kleider anlegen darf. Ja. Geil. Dann sind wir drei Video gemacht und dann immer zugeschickt. Immer so alle 2 Monate habe ich versucht, ein Video zu machen. Und dann haben sie das immer als Co-Autor-Funktion und so haben sie mich die ganze Zeit gepusht. Geil. Dann ist 20 Minuten gekommen, die aber ganze ja, und dann ist es so langsam. Vor allem da ist schon noch selten, dass der erste Tönis trägen in der Freizeit. Ja. Schon das ist es gibt schon vereinzelte Leute, die mit Töni Videos machen, aber das ist nicht offiziell. Bei mir ist es wirklich offiziell anerkannt. Sie folgen mir bis heute noch. Vor allem die machen es dann ja auch immer ohne Namen und so. Weil bei mir ist alles Offiziell abgesegnet vom Dings. Ich habe am Anfang gedacht, ich so, Minga, der ist schon ein kaputter Typ, Alter. Macht Videos mit dem Namensschild und so, dem ist scheißegal. Weil alle anderen, die ich kenne, machen es ohne das. Weil dann, Ja, spielt ja eh keine Rolle. Mein Name ist eh überall veröffentlicht. Von ja, Ja, da meint die anderen, die eben nicht offiziell machen. Aha, ja. Ja, weißt du, so meine ich. Du meinst immer denken, ich so, du bist schon Psycho, der ist scheißegal, Alter. Ja, bei uns ist es halt abgesegnet vom Kommunikationschef, vom ganzen Newsroom, wo sie haben. Und Geil. Das ist richtig geil. Jetzt machst du keine Videos mehr für sie. Nein, das oder? Problem ist eben, wir haben das eigentlich wollen weiterführen. Jetzt ist es irgendwie so wie sistiert, so pausiert halt, weil ich nicht mehr aktiv im Dienst bin. Genau, ja. Sie wissen nicht, wie sie mich nennen sollen. So quasi in dem Sinne, ja, Moruk. Wachtmeister Dogan und jetzt, da ich ja nicht mehr im Dienst bin, Ex-Meister, Mann. sie wissen nicht. Meister. Ganz gemütlich, Alter. Ex-Meister. Wir haben auch mal eine Zeit lang gut gegessen. Oh, geil. Ex-Meister. Nein, ist wirklich geil. Aber jetzt X-Mann. habe ich würde mich sicher mit ihnen wieder treffen und dann schauen wir das sicher an, was wir in Zukunft können machen Hast aber, boah, stell dir vor, du am Schluss kommst du wie nach Dienstag über, wirst du noch zahlt für das? Kommst du Sold über für das? Nein, das ist ehrenamtlich gewesen. Ja. Also ich habe vom Militär, also falls jemand denkt, Steuergelder sind an mich gegangen, das stimmt nicht. Das ist alles gratis gedreht worden. Das Einzige, was sie übernommen haben, sind Einkäufe gewesen. Ja. Also die ganzen Einkäufe, die wir im Coop gemacht haben oder im Migros und so, haben sie ja übernommen. Aber es hat keine Zahlungen gegeben für Dienstleistung. Krass. Das ist alles ehrenamtlich. Krass, gewesen, ja. krass. Hey, Applaus, Ehre. Ah, das ist. Finde ich Gangster. Aber dort hast du aber allein gemacht, ohne dich, oder? Nein, er ist Kameramann gewesen. Er ist immer schon von Anfang an dabei. Dort haben sie dann nicht so gesagt, ja, es muss voll militärmäßig sein, alles von uns. Oder so. Die haben mich ja nicht gezeigt, von dem her. Ich nicht mehr Aha. gesehen. Ja, gut, das ist nicht egal. Es ist Okay, eigentlich okay. nur mich Vor gesehen, der Tony, Zeit bin ich. Ja. Erst seit dem Doku bin ich quasi auch auf öffentlicher Seite. Ja. Vor dem habe ich nie etwas von mir preisgegeben. Ja, genau. Also sie haben gewusst, dass es ihn gibt. Das habe ich auch immer klar kommuniziert. Es gibt ihn. Du hast immer gesagt, ey, es gibt ihn. Ja. Es gibt jemanden im Leben. Es gibt Du bist schwul, Alter, es gibt einen da. Ich habe einen. Und du immer nie den Namen am sagen, es gibt einen. Und alle, ja, schön für dich, Alter. Schön gibt's einen. So geil. Auf jeden Fall, ja, ist es dann so entstanden und das habe ich voll Krass. geil gefunden. Ja. Und dann sind eben so Hate-Kommentare gekommen, wie verreise in dein Land und so, was Krass, machst du da? Krass. So, der ist kein Schweizer, sieht aus wie ein Schweizer, man, das sieht doch nicht aus wie ein Schweizer und so. Weißt. Ja. So eigene Gericht hast du mal probiert zu erstellen oder hast du erstellt? Ja, Oder weißt du ja. So Also, Kochbuch und so Thema, oder? nein, das nicht. Also Kochbuch habe ich mal überlegt. Ich glaube, die Kamera ist speichervoll. Aber wir können weiterreden. Ah, es nimmt okay, auf und sorry. Ah, Auf jeden Fall, wo bin ich hängen geblieben? Kochbuch. Ah, Kochbuch, Hast du genau. überlegt? Es ist sehr, sehr aufwendig, weil das Ding ist, ich tue meine Rezepte eigentlich so spontan. Also ich habe jetzt morgen zwei Ah, du machst auch ohne Mengenangabe, gell? Nichts. Ja. Ich tue nur Zutaten drin. Ich habe morgen zwei Videodrehs und ich gehe jetzt nach dem Podcast einkaufen und ich überlege dann im Laden, was ich morgen mache. So. Das ist innerhalb so 5 Minuten habe ich mein- Ah, wirklich? Ja. Das ist für mich auch immer eine Überraschung. Ich weiß nie, was ich morgen esse. Ich habe immer so, also ich habe sicher, also immer wenn wir zum Beispiel, mir fallen auch in der Nacht immer hure viele Sachen ein, wenn ich im Bett liege, bevor ich penne. Und ich führe auf Handy, auf den Notizen führe ich so Ideen. Ja. Dann schreibe ich das auf. Ich habe, glaube ich, über 1000 Rezepte drin. Also 1000, Wie viel Mal hast du das Gleiche gekocht für die Videos? also gleich nie. Zum Beispiel Chicken Tenders haben wir jetzt, glaube ich, 2-3 Mal gemacht. Aber halt immer anders mariniert oder halt anders Anders gemacht. Soße. So. Weil irgendwann hast du fast alles gemacht, weil im Wald kannst du halt nicht alles machen. Du kannst nicht wieder heim kochen draussen. Ja, du könntest verstehe, schon, ja. aber bräuchtest noch viel, viel mehr Material. Eine Lasagne wäre brutal. Alter. Genau. Ich merke, du hast Hunger, Alter. Schlimm. Und das Problem ist, der hat immer Hunger. Ich habe immer Hunger. Der hat ein Loch im Magen. Dauerhunger. Weißt du, also ihr macht ja jedes Mal im Wald, oder? Ja, genau. Also So wir haben jetzt auch versucht, ein bisschen daheim zu drehen. Wir haben das öfters auch schon daheim gemacht. Aber wir merken auch, Wald die ist Reichweite anders. zwischen draussen kochen und daheim kochen ist schon, also Unterschied, man merkt ja. schon. Und auch, so, ich weiß nicht, in den Bergen oder so, schon Thema. Haben wir auch schon vorgehabt. Das Problem ist auch, es hat nie funktioniert. Entweder schafft er am Samstag oder es passt nicht zeitlich so. Ja. Wir haben auch schon Blausee angefragt, zum dort zu drehen am See direkt. Also am Für was musst du Bächli dort. anfragen? Wieso sind wir nicht gegangen? Ja, weil das ist ja zu, du musst Eintritt zahlen. Du musst Eintritt zahlen dort, ja. Blausee ist ja nicht ein öffentlicher Ort. Es hat Also, sogar. haben wir dort nicht gedreht wegen 5 Franken Eintritt jetzt? Nein, wir müssen Ich würde sagen, Alter, das ist Irgendetwas ist Nein, du hast 5 Franken Eintritt. Die haben uns gesagt, kommt wirklich früh genug, dass ihr eine Grillstelle bekommt. Es sind 2, 3 Grillstellen dort, direkt am Bächli. Und dort wollen wir eigentlich Dings mal drehen. Direkt, also zuerst einen toten Fisch reinschießen und dann da rausfischen. Und dann grillen wir den. Weißt du, aber geil. Noch verpackt rausholen, Alter. Wäre auch geil. Krass. Ich finde es auch geil, würde das irgendwo so in Kurdistan oder so irgendwas kochen. Wäre auch Ja, das geil. wäre auch nicht schlecht, ja. Wäre auch In wild. Disneyland? In Disneyland oder was? Disneyland. Im Wilden Westen. Grusig, ja. Im Wilden Westen, Alter. So irgendetwas wär auch geil. Fantasyland. Mal ein bisschen, Fantasia. Ich meine nur, nicht, dass es nicht da machen, aber Nein, weil also halt immer im Wald ist und wir können ja auch in den Das ist Bergen schon noch machen nicht oder so. Also ich gekommen. gehe jetzt diesen Sommer auf Türkei. Wahrscheinlich ist er dann zu dieser Zeit auch dort, bin ich noch nicht sicher. Und er wohnt eine Stunde von mir dort. Also er in Konya und meine Familie wohnt in Ankara. Dann würden wir uns wahrscheinlich treffen und dann können wir dort irgendwo im Wald etwas Da drehen. treiben 100% etwas. Und so Geil. traditionelle Gerichte haben wir auch schon mal gemacht. Ja, das haben wir auch schon gemacht. Ich habe sogar ein Dorfvideo, wo ich richtig mit trauriger Musik, man sieht meine Großmutter, alles. Nein. Ja, wirklich sehr, sehr schön. Oh, stimmt, das habe ich, drum bin ich drauf gekommen. Genau, das habe ich gesehen gehabt. Stimmt. Das ist richtig so. Was noch Sad Emotions rausbringst, Ja, oder? so Ja, genau. Gänsehaut-Video. Wenn ich das immer schaue, habe ich immer so Gänsehaut. Dann vermisse ich so meine Heimat ein bisschen. Mega, Geil. mega. Nein, was noch gesehen ist, wir haben, dort, also ich wohne ja auf dem Land, Baselland. Er jetzt auch mittlerweile seit einem halben Jahr. Und bei uns jetzt halt viele Drehorte. Wir haben, glaube ich, vier, fünf Videodrehorte. Die wir haben. Die sind alle Maximum eine halbe Stunde entfernt. Ah, okay. Ja, und der eine ist eben Belchen, also Belchenflüh. Das ist 1400 Meter über Meer oder 1300. Und dort hat es meistens immer Schnee, aber das hat jetzt fast nicht Schnee. Also letztes Jahr auch nicht. Das ist schon nur einmal Weltuntergang für einen Tag und dann ist gut gewesen. Wir haben, glaube ich, ein Schneevideo, nicht einmal. Und Schneevideos gehen auch immer viral. Also bis Wirklich? jetzt unsere viralen Videos sind alle mit Schnee. Ja. Ist auch so ein bisschen, so, weißt du, wenn du so Schneevideos siehst, am Kochen und so, dann fühlst du gerade so ein bisschen. Ja, die Leute denken dann auch, oh, was ist das für ein Psycho? Und draussen minus. Wir haben bei Belchen oben ist minus 8 Grad gewesen. Wir Ja, haben das ist schlimm gewesen. einfach nur ein Stück Fleisch geliehen, Bro. Ein Wagyu-Steak, 200 Stutz ist das so ein kleines Furzding. Dann haben wir so einen Schwedenofen gemacht. Das ist einfach ein Baumstamm, der in der Mitte so eingeschnitten ist. Und in der Mitte so ein Loch und dann kommt so eine Stichflamme raus. Ja, ich weiß Schon nicht. wieder Ja, da, ein Ofen. wo so Ja, zu viert- genau. Ja. Dann habe ich dort Grillplatte drauf da, Bro. Es ist minus 8 Grad gewesen. Wir haben das Fleisch drauf da. Alles in innerhalb 10 Minuten. Kurz angegrilliert, gegessen, gerade gegangen. Ja, Ich Arsch habe meine abgefroren. Finger nicht mehr gespürt. Es ist so Ja. kalt gewesen. Skihose gekommen. Ich bin mit Skihose, alles, Fullmontur bin ich gewesen, Geil, Bro. Alter, geil. Und ich bin am Frieren gewesen. Es ist echt schlimm gewesen. Bro. Und dann haben wir gerade zusammen gegangen. Mit euch, also ihr habt jetzt recht einen Hype, wo ihr generiert habt mit diesen Videos. Was ist so, was denkt ihr mal das Ziel, vielleicht eine eigene Resti zu gründen, oder? Bro, mein Ziel, also aktuell arbeite ich auch bei meinem Sponsor Grauwiller als Verkäufer im Aussendienst und mein Da der Fleischproduzent, oder? Genau, und ich bin halt, also bei einer Metzgerei und ich bin halt schon am, also mein grösstes Ziel ist es schon, irgendwann mal einen Laden haben. Schon, Ja, das ist schon mein Ziel. Also, Also, wenn ich das nicht, Restiladen oder Fleisch? nein, ich will eigentlich so eher so als erster Laden so ein Takeaway mit so zwei, drei Stühlsitz, Tisch, was auch immer. Und einfach nur schnell. Also schnell bestellen, gehen und raus. So, dass es schnell läuft, weißt du, Fast Food, also wirklich Fast Food. Und dann gibt es halt so zwei, drei Gerichte und das war's. Klein, aber richtig gut. Ich finde auch alles geil, ich ausgemacht. find auch geil, wenn so kleine Restis wenig anbieten. Genau, Aber wenn eine Karte klein ist, wenn du sagst, das, da oder da, Das fertig. Problem ist, wir gehen zum Beispiel in Deutschland go essen, du machst Karten auf irgendwie 50 Seiten. 340 Nummern. Ja, voll. Bis du dich mal für ein Gericht entscheidest, Bro, ist 10, 15 Minuten vorbei, weißt du? Wegen dem dann machst du schmeckt lieber er nicht zwei, einmal gut. Genau. Und dann machst du zwei, drei Produkte und du bist schnell draußen, weißt Vor allem dann ist auch geil, wenn du so richtig bist und du sagst, ey, ich hätte gerne 287 und der Kellner tut immer so, als ob er wissen, was ist. Ey, ja, okay, 287 mit das und das, ja, voll. Also aber einige, die gehen auch schauen, sagt einfach Nummern. Ja, eben, genau, das ist so. Und, So das Unpersönliche. ja, und das ist schon mein oberstes Ziel. Also wenn ich mein Können und Talent, also ich weiß, Talent ist ja nicht, aber wenn ich mein Können nicht so wie ausschöpfe oder halt ausnutze, dann wäre es dumm. Wär's schade, ja, Wäre es voll. echt schade. Und das fragen mich viele, es kommen viele Leute auf mich zu und sagen, ey, wann machst du endlich mal etwas auf? Und im August passiert etwas in Basel. Also es ist, wo dann jeder kann go essen und das kann man dann probieren. Es ist ein riesen Du, Ding. hast du nicht auch irgendwo mal Burger oder so? Ja, ich habe selber schon Pop-ups. Burger-Events gemacht. Ja, genau. Die sind gut gelaufen. Dort haben wir so zwischen 200 bis 300 Burger verkauft dann auch oben. Krass, krass. Krass. Und jetzt sind wir eben, im August wird es dann nicht nur ein Tag sein, sondern ein Monat. Also das ist Bleibt gespannt. Geil. Abwarten. Sind wir da auch eingeladen? Sabber. Jeder ist eingeladen. Geil, Nein, es geil. gibt dann noch so geschlossene Event und dann lade ich euch ein. Weißt du, was ist aber chillig? Merci, merci. Im Sag Podcast. merci. Danke. Das ist traurig, Bro. Im Podcast sagen alle immer, ja, weißt du, sind eingeladen. Nachher so Events. Wir schreiben, ey, Bro, was läuft? Niemand, Nein. niemand. Die uns ist Aber wir eins. sind nicht Direkt nachtragend. blockieren. Nein, Beim Rauslaufen schon blockieren. Wir sind nicht nachtragend. Nein, ist egal. Nicht nachtragen. Überall alles, wo Collab war, ist immer gelöscht. Wenn ich super gestresst hat, immer wieder weg tun. Nein, bei mir ist immer die Sympathie wichtig. Mir ist egal, wer wie groß, wie Geil, klein sehr. ist. Sympathie ist mir wichtig. Weil ich weiß, wo ich klein war, ich habe größere Accounts angeschrieben, mir hat jeder ghostet. Und jetzt ist es umgekehrt. Das ist so nice. Also ich merke mir schon, wer mich gelinkt hat, wer mich gepostet hat. Total, musst Das mache ich gleich. Aber wenn mich ein kleiner Account anschreibt, wo um Hilfe bittet, und ich schreibe direkt zurück. Ich sehe auch jede Nachricht, jeder, der mir schreibt. Schreibt Geil. dir auch so viele Leute so, ey, wie macht man das? Oder so. Ja, weißt du, also ich schreibe jedem zurück, wo mir zum Beispiel nach so Fragen über ein Rezept hat oder sonst irgendwas, könnte man da besser machen und so, dann gebe ich schon Antwort. Aber wenn so unnötige Anfragen sind, wenn jemand so das Smalltalk führen will, dann ich habe keine Zeit für das. Total, Das tue ich gerade Safe. abgucken. Ich schreibe dann auch nicht, dann bin ich auch kalt. Ja, so Weißt du- sorry, ja. Bist du besser geworden im Kochen oder kannst du kochen? Das ist für mich wie eine Ausbildung gewesen gerade. Ja, aber wenn du immer die Videos aufnimmst. Ja, ich kann ziemlich gut kochen daheim. Der kann Also gut schon. Eigentlich wäre es ja auch noch mal witzig, ihr switcht. Ja, voll. Hättet ihr das mal überlegt? Ja, wir Weißt du, dass du filmst und du kochst? Aber okay, ich kann zwar gut kochen, also es schmeckt am Schluss gut, aber Aber wie es dort ankommt, sieht katastrophal aus. also wenn ich Zwiebeln und so Das sind alle Beleidigungen gegen alle Nationen auf einmal. Er wird mir hinter der Kamera kaputt Aber schlagen. ich finde das immer so geil, die Videos, wenn die Kochvideos sind so. Ja. Das ist wie ich finde, probiere die das auch daheim. Haare-Schneide-Videos. Ich probiere das auch daheim. Ich kann das nicht. Also er kocht Wie gut. Haare-Schneide-Videos, finde ich. Das ist voll beruhigend, weißt du, wenn jemand so Zwiebeln schneidet oder Haare schneidet. So das, aber so das scheuche, ruhige. Also er kocht gut, Bro, wirklich. Er hat letztes Mal auch für mich gekocht, das ist wirklich geil gewesen. Schon, Er ja? hat so Thunfischauflauf gemacht, Bro, das ist echt geil gewesen. Mashallah, der Typ. Mann. Der ist gelernt, also der, der einen Koch sucht, Bro, da, ja, sind die. Sagt der Koch. Über seinen Kameramann. Kann er auch gut filmen und so? Bro, der schickt mir um 4 Uhr morgen Video, wie er Thunfischpasta isst und so. So, ah, der ist 4 Uhr morgen, Leute gehen arbeiten, der macht Teigwaren. Ja, und das mache ich eben gerne. Am 3 Uhr morgen kochen. Geil. Was? Geil. Wieso? Der kann Content Ich drehen. kann nicht schlafen, wenn ich nicht gegessen habe. Mit leerem Magen, wenn ich ein bisschen Bro, Hunger habe, ist fertig. Ich muss, und ich kann nicht gerne so kalte Sandwich essen, ich kann es gar nicht gerne. Der kocht für das ganze Dorf dann. Wenn ich muss anfangen, Spaghetti kochen, irgendjemand muss kochen. Krass, Muss Alter. laufen. Bro, du bist ja jetzt auch nicht so der größte Nein, kulinarische gar Mensch. Ich bin so ein wirklich ehrenloser Typ. Ich is, wenn meine Frau nicht dort ist, Dr. Ich mach Oetker ja auch Pizza, so. Bro. Bruder, Ja, so. noch schlimmer, ich mache Ravioli aus, ich esse aus der Büchse. Ich schwöre, ich is so. Also so bin ich nicht, aber ich bin ja. Meinen Thermomix, die habe ich den noch nie benutzt. Du weißt immer wieder auch gut wahrscheinlich. Bro, meine Frau letztes Mal schaltet nie. Ich habe den Knopf gesucht, du musst ja Mit dem Rad, ja, mit das, dem Teil, das Rad musst du Rädli, drücken. Ja. Bro, ich habe nicht gewusst, dass du drücken musst. Ich kann suchen zum Einschalten, ich keine Ahnung. Oh je. Bro, ich, Ravioli aus der Dose. Also, schau, mir Also du kein tust die Ketchup. Ravioli nicht warm machen, du isst kalt raus. Bruder, ich mache sie auf, nicht einmal ganz. Ich muss noch mit der Gabel aufmachen, Das den erklärt Deckel. deine weiße Haare, Bro. Und dann, Ich hoffe, dass deine Frau nie wieder weg ist, Bro. Bro, Sonst wirst du verhungern. Bruder, meine Frau lacht mich einmal, weißt wie aus, Alter. Weißt du, Das lacht mich. erklärt seine weiße Haare, der verhungert ja, Mann. Vitaminmangel. Ich schwöre, Alter. Bruder, ich is manchmal, wenn ich am Arbeiten bin, ich is in der Woche drei, vier Kebabs oder so. Ja, okay, das Ach ist gut. du Scheiße, Bro, du Das feier siehst aber gut aus für drei, vier Kebabs im Woche. Bruder, ich bin ja schon 1,5 Jahre geheiratet. Na, und die graue Haare hast du innerhalb 1,5 Jahr bekommen. Nach der 30 Schau, es gibt einen wilden Fakt über meine grauen Haare. Ich bin seit 7,5 Jahren mit meiner Frau zusammen und ich habe seit 7 Jahren graue Haare. Ob das einen Zusammenhang hat, das lasse ich jetzt mal so im Raum stehen. Die halbe Jahr sind immer die schönsten, ja. Ich hoffe, ich sehe es nicht. Ja, das weiß ich auch. Für das habe ich schon 20 Flatter bekommen für die Aussage, Alter. Steht draußen mit Papuche, gibt's immer Flatter. Einfach ein paar Wohnzimmer-Schlafsessions sind gelaufen. Bro, grad heute Abend, Alter. Geil. Nein. Aber Gangster, Alter. Ich bin so geil, dass es vor allem durchziehend mit dem auch nicht reden. Also bei den meisten Videos redest du Ja, nicht, voll. oder? Ja. Also wir haben schon, also jetzt fange ich langsam an, dass ich so ein bisschen mehr, also in der Schweiz kennt man mich ja, aber es folgen mir nicht viel, also es folgen mir schon, wie viel sind es? 30, 40% sind Schweizer Dings, 30% sind Schweizer Follower, aber man kennt mich trotzdem, aber es fehlt trotzdem noch... Die Breitmasse. Genau, also es folgen mir nicht viel aus der Schweiz, 30% ist jetzt ist okay, ist Von wie ist viel? schlecht. Von 110 oder wie viele Länder? 600'000 auf TikTok. Ah, TikTok. Und jetzt bin ich eben wegen dem, bin ich jetzt auf so ein bisschen noch Content machen mit Voiceover auf Schweizerdeutsch, dass es halt mehr in so einem Dachraum mehr empfohlen wird, weißt. Jetzt bin ich an dem dran. Aber wir sind nicht Hochdeutsch? Hochdeutsch machst du nicht, ne? Nein, Hochdeutsch. Deutsche habe ich schon, Deutsche Follower habe ich schon. Ah, okay. Mit den ASMR-Videos wird es überall, Bro. Ich habe Bruder, was sind Assalamu Weißt du, wo du nur Videos? Assalamu alaikum Videos. Wo du nur Sound hörst vom Ablauf. So. Bro, gib mal, wenn du heute am Oben bist, Bro. Heute am Oben gehst du ein, ASMR Food Videos. Also wenn ich auf dem Sofa schlafe, meinst du? Kennst du die Leute, die vor der Kamera essen und nicht reden? Ja. Das ist genau das, Bro. Aha. Du hörst nur natürliche Sounds. Und die gehen viral, ey, das ist krass. Die Leute gehen durch, Bro. Oder die, die so machen. Noch. Ja, Ah, Das ist richtig behindert, Aha, das Zeugs. das ist ASMR, Bro. Aha. Bro, am besten machst du ein Video, machst du einen schwarzen Hintergrund, Bro, holst dir ein Mac-Menü und isst auch und schaust räudig in die Kamera. Ich schwöre, du machst Millionen Klicks. Bro, weißt du, was eben, weißt, Ich bin der Erste, der lügt. Weißt du, ich finde, weißt du, wenn einmal Leute so sagen, ja, weißt du, so, hure schwierig viral gehen und so, Alter, wenn du wirklich willst viral gehen, wenn du wirklich willst, Bro, irgendeinen Kack findest du immer, Alter. Auch wenn es irgendjemand schon gemacht hat. Bro, wenn dein Hauptziel ist, ich will viral sein, ich will fame sein, Bruder, dann mach irgendeinen Scheiß, post das und fertig, weißt du, so. Das ist so. Skandal nachher, ja. Ja, die grössten Müllsachen gehen einmal viral. Aber Das ist so. Bro, du könntest auf gut Deutsch gesagt, keine Ahnung, schießen und die würden das schauen. Ja. Ich sag dir ehrlich. ASMR-Video, Also schießen. Klicks machst du auf jeden Fall, aber Bro, es gibt ja Leute, die furzen die ganze Zeit in Videos, man. Der zeigt auf, wie er den ganzen Tag furzt. Millionen Klicks. Ich weiß, was die Leute da. Also ich find's lustig. Alter, Ich du bist lach. jeden Tag. Du bist ja der, was so Fame macht. Du könntest gerade vier Content an einem Tag reinbringen. Eins Jahr Content in einem Tag rausgeholt. Ich schwöre. Wie sieht die Zukunft aus von Fat Kitchens? Erzähl mal so, was habt ihr noch vor? Jetzt ein Restaurant hast du gesagt im Ja, August. genau. Also Gibt's ich noch- habe jetzt letztes Jahr habe ich meine Webseite eigentlich fertig gemacht. Also es ist eigentlich eine Visitenkarte Webseite. Ich will das vergrößern. Ich will mehr mit Großfirmen zusammenarbeiten. Ich will nicht mehr eigentlich so mit, also ich will jetzt nicht abgehoben tönen, aber irgendwann musst du halt den nächsten Schritt wagen. Ja, total. Und weil Absolut. irgend nach 5 Jahren hast du halt eine andere Qualität, wo KMUs oder halt Kleinunternehmen, also kleine Leute nicht mehr können zahlen. Ich will eher so größere Aufträge machen, weil es für uns ist es ein zu riesiger Aufwand. Ja, absolut. Und Verständlich. ich habe auch Zeugs zum Zahlen. Ich meine, ich bin in einem Management drin, wo ich auch dort einen Teil abgebe. Ah, du bist- ja, ah, ist in ja, einem im Management. Jasin gebe ich einen Teil ab und so. Weißt du, und wenn dann am Schluss noch wenig übrig bleibt, dann ist mir der Aufwand einfach zu groß Zu klein, gewesen, weißt du. Absolut. Zu wenig entlöhnt, ja. Genau. Und ich muss halt, ich will ja nicht irgendwie, viele Leute sagen, das ist auch nicht schaffen, Bro. Ich glaube, das zweite Ding ist ja leer. Nein, ich habe nur ein paar gelöscht. Aha. Auf jeden Fall. Erstens kannst du weitermachen, wir sind jetzt. Aha. Das ist schon fast eine Stunde für mich. Auf jeden Fall denken dann halt viele, ja, Influencer, also Influencer ist nicht schaffen und so dies, aber ich finde einfach, wenn man unsere Doku angeschaut hat, dann wird man schon verstehen, was wir. Es ist nicht nur 30 Sekunden. Also hinter einem 30 bis 60 Sekunden Video ist sehr viel Arbeit. Das ist so. Das ist Was sehr, würdest du sagen, sehr- weißt du, dass sich Leute das auch ein bisschen vorstellen können? Wenn so ein Video 30 Sekunden geht, wie, Also Bro, es fängt ja wie an viel mit, Zeit braucht zwei? mit der Planung. Ich sage mal Planung so 15 Minuten, das ist der kleinste Aufwand. Schnell überlegen, was ich mache. Dann gehst du einkaufen, musst zum Laden fahren, gehst du einkaufen. Zum Teil hat der Laden, wo du gewisse Produkte brauchst, hat es gar nicht im Coop oder Migros, dann musst du zu Prodega gehen oder Zwischenhändler irgendwie so. Hast dort sicher ein, 2 Stunden und dann musst du an den Drehort fahren, eine halbe Stunde, dann alles aufbauen, eine halbe Stunde ist eine Stunde. Dann nimmst du alles auf, sagen wir 1,5 bis 2 Stunden, ist alles durch, wenn du wirklich so Zeit nimmst, weil du musst halt jeden Take kontrollieren, ist es gut nicht und so weiter. Ich sag, das Ganze braucht etwa 8 Stunden, 7 Stunden. Krass. Weil, Ja, kommt an. Ja, schon so fein. 7, 8 Stunden für ein 30 Sekunden Video. Wir sind Und Also dann- mit Schnitt und allem. 3, 4 Stunden sind wir zuerst mal nur im Wald. Jetzt versuchen das mal in minus 2, 3 Grad. Das ist, Ja, es ist schon viel, ja. Aber wir Und machen für alles, es dass dann einer einfach schreibt, pff, Spaß dies. Weißt du, als Kommentar oder so. Also Keine wenn ich Ahnung. Blickzeitung Eintrag habe, sind ja alles Negativkommentare gewesen. Das ist doch kein Job, was ist das und das kann ich auch machen. Ja, Bruder, dann mach. Also ich halte dich nicht auf, Bro. Ja, voll. Du bist eh keine Konkurrenz, aber Ja, kannst gut, machen. Weißt du, die Missgunst ist sowieso Das ist immer Thema mal für sich. Ja. Weißt du, ihr könnt, also ich sag das auch direkt jetzt so, ihr könnt kommentieren, was ihr wollt, das ist mir scheißegal. Also Negativkommentar. Top. Juckt mich nicht. Also es juckt mich glaub gar nicht. Ich habe mittlerweile habe ich können mit dem jetzt können umgehen. Alle Negativkommentare gehen mir so am Arsch. Das Kommt juckt noch. mich nicht. Kommt schreiben rein. noch, schreiben rein. Kommt, und wenn ihr persönlich werdet, ich blockiere euch. Ihr schreibt das, schmeckt scheiße, beleidigt voll Mutter, der andere beleidigt auch, einfach blockiert. Ciao. Block, block. Da, was schreiben wir? Abu Chaker. Nein, Fatih Kitchen, aber- Abu Chaker. Natürlich nehme ich mir auch Zeit für positive Kommentare. Ich lese, also ich nehme mir das wirklich zu Herzen. Ich bin nicht einer, der Kommentare ignoriert. Ich bin sehr gerne in meiner Kommentarspalte drin und ich lese auch alles und ich versuche auch viel zurückschreiben und ich bedanke mich auch immer jedes Mal. Ich bekomme oft Nachrichten mit den geilen Sachen, die du machst, und ich schreibe immer zurück. Aber also wenn jetzt irgendjemand mit dir schreibt auf dem Account, Fat Kitchens, dann schreibt mit dir, oder? Ja, mit mir. Ja. Ah. Also mein Account hat niemand. Also ich traue ihm, mein Account würde ich ihm auch zutrauen, aber es ist wirklich nur ich drin. 15 Jahre Freundschaft, aber Account bin nur zutrauen. da, kein wenn's- Thema. Am Schluss ein Stress, dann löscht der ganze Account. Nein, ich bin nur da, wenn es ernst wird. Wenn es zum Schlägerei führt, dann ich bin da. Nein, aber sonst schreibe ich, ja. Also ich mache keine Vertragsverhandlungen mit Kunden oder sonst, das macht alles mein Management. Ich habe keine. Ja, verständlich. Ja. Ja, ich habe die Da Zeit heisst finde ja ich einfach nicht mehr. Und das ist auch besser, weil ich bin so wie überlastet gewesen, bevor ich da reingegangen bin. Ich hatte zu viel Luft. Also manchmal habe ich meinen Kunden einfach 2, 3 Wochen kein Mail zurückgeschrieben, weil ich einfach nicht dazu gekommen bin. Hast du schwierig gefunden, am Anfang deinen Wert ein bisschen einschätzen? Also weißt du, jetzt macht ja das Management für dich, oder? Und ob das machen möchtest, zu Ja, ich Betrieb, glaube was auch eher, immer. dass ich mich zu günstig verkaufe. Ja, das kann Denk man ich schon jetzt vorstellen. mal. Ja. Also weißt du, gerade so am Anfang, wenn du so ein bisschen neu in dem Ganzen Ja, weißt du, und dann vor allem, wenn du mit anderen Influencern so kommunizierst, redest und so weiter, dann du halt so über Löhne reden, also was die verlangen und so. Und dann kannst du halt das Bild nehmen, weißt du. So. Und dann habe ich so meine Preise gemacht, dann habe ich das abchecken lassen und so weiter. Und dann ist es gut gewesen. Und jetzt mit dem Management ist alles, also ich bin sehr zufrieden. Schon. Bist du verheiratet? Gesehen, ja. Ah, okay. Also daheim tust du auch kochen, oder? Ja, daheim koche ich jeden Tag. Also heißt das, wenn du geheiratet bist, tust du nicht kochen, oder was? Du merkst, den ein konservativer Albaner wieder hinführen. Alter. Nein, ich wollte sagen, ich weiß nicht. Er will Nein, wissen, ob Bro, du also- kochst. Und ob, zum herausfinden, ob du kochst, ist die Frage, bist du geheiratet? Nein, Bro. Also ich koche extrem gern, Bro. Wirklich? Auch wenn die Kamera nicht an ist. Das ist nicht nur Show, ich koche sehr gern. Okay, nice, nice. Ja. Ja, weißt du, jetzt kann es sein, Du dass hast der mich nicht daheim, gefickt, Alter. dass Nein, der nicht kocht, Bro. Vielleicht, wenn du mit der Familie lebst. Ich weiß es ja Nein, nicht, Bro. nein. Ich habe sehr gern gekocht. Oh, Also was ich für koche. eine- Ich habe schon ein Dings. Guter Deutscher. Geil. Schon gut, du bist Basler, Alter. Wir nichts von dir erwartet, Alter. Ja, aber ich kann leider nicht so gut Deutsch. Aber Das ist okay. Das ist okay. Nein, ich koche sehr gerne daheim. Sehr, sehr Geil. gern. Und Geil. es verleidet mir auch nie. Ja. Und da ich weg von der Küche bin, also von der Gastronomie, koche ich umso lieber Ja, daheim. stimmt, ja, machst nicht mehr so viel Ja, mit ich vorher. vermisse es schon, aber das ist einfach die Lohnkatastrophe. Wegen dem an alle Gastronomen bitte Löhne erhöhen, bitte. Zahlen eure Köche richtig. Ja. Ja, ist schon schwierig. Auch Koch, Kellner und so, das ist schon schwierig. Ja, Bruder, was ist Lohn 4,2, man? Netto ist irgendwie 3,7, 3,6. Was ist das? Das ist schon krass. Und plus du hast kein Leben. Ja. Zimmerstunde, dies oder und das mache ich nie wieder. Ich schaffe nie wieder für jemanden für euch. Für den Lohn. Direkt so. Ohne Ja, Witz. es ist Also schon. Gastro ist wirklich ein Riesenkampf. Also das ist, haben sie die Problematik jetzt schon länger. Aber also, interessant, weißt du, trotzdem willst du eins aufmachen in Gastronomie. Ja, ich würde auch meine Köche richtig zahlen. Oder kochst du? Jetzt da! Es muss nicht einmal ein diplomierter Koch sein. Ei, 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 ei. Wenn ich bei dir gut esse, nicht dir gut zahle. Er zahlt 4-3. Druck auf T-Shirts. Nein, ich würde faire Löhne geben, zu 100%. Das habe ich auch Yasin von Anfang an gesagt. Wenn ich mal einen Laden habe, der gut läuft, dann gibt es gute Löhne. Einer, der gut schafft, verdient auch gut. Aber Einer, der Respekt Scheiße an alle, schafft, schafft gar nicht die immer mehr. noch als Koch arbeiten für das Lohn. Ja, total. Ja, absolut. Total. Also Und ich schon bin halt schwierig. so ein Typ, der gute Leistungen bringt. Ich meine, wenn er für mich Geld verdient, wieso soll er nicht mitverdienen? Weißt du, in dem Sinne. Absolut, Ja, und sehr gut gesagt, sehr gut Ja. gesagt. Total, ja, total. Ja, genau. Schönes Schlusswort, weil schlussendlich machen wir es ja eh nicht, zahlen wir trotzdem schlecht, aber schön, dass wir das so verbreitet haben. Der hat einfach mich kaputt gemacht gerade. Ich bin Banker, Kapitalist, Alter, Bro. Ich hab gesagt, wenn Kapitalismus, dann richtig, Alter. Genau. Bist du Banker? Ja. Kann ich Kredit ziehen für dich? Bruder, wenn es um Geld geht, ich bin da. Money Wie viel talks. ist die Zinsen? Ich kommt drauf an, was du willst. Zeig mir auch den hinteren Gang. Kannst du mir Dings? Haben wir Investoren? Zinsen zahlen, Mann. Bro, wir haben einen Albaner geschrieben auf Facebook vor etwa 7 Jahren. So, egal, einfach einer. Der fast Name da. Ja, voll, fast, AHV-Nummer fast gesagt. Am Schluss ist er. Bro, auf Facebook geschrieben, hast du mir einen Grundrissplan von deiner Bank? Und ich habe so gedacht, Bro, und ich habe den kennt, weißt du, ich sehe den, ich habe den so einmal im Monat gesehen. Schreibt er mir das? Grundrissplan. Und ich so, hahaha, Bro, was läuft? Nachher stellt er mir auf die Antwort, die Frage, die er gestellt hat, wieder wie geantwortet, Fragezeichen. Ich so, Bruder, Alter, weißt du, wie viel ich schicke? Ja, mega schlimm, Mann. Und das so voll so, Bruder, Alter, was schickst du nicht? Alter, hast du nichts damit zu tun. Machst du, Alter. Komisch, ich habe den nie mehr gesehen, der ist, keine Ahnung, wo der ist, Alter. Der hat bei jemand anders Nummern bekommen. Ich weiß es nicht, Alter. Bro, was ich wollte fragen, Investoren haben wir? Ja, für so privat, also manche jetzt so für Zum Business. Beispiel einen Laden aufmachen. So. Bei einer Bank bist du im Fall eher am falschen Ort für so etwas. Ja, dann gehe ich schwer, zu Coop. glaub. Gastro ist, glaube ich, schwer, dass die Bank Weil, also, investiert. Mit Ich meinem Namen ist auch schwer. Ah, nein, Das ist fixe Geld, das reinkommt. Bruder, ich sag dir ehrlich, alles, was so mit Social Media und so ist Bank, Versicherung und so, sehr schwierig. Sehr schwierig. Weil das ist eine sehr konservative, traditionelle Branche, wo immer noch genug verdient, um müssen auf den Hype-Train aufspringen. Darum Ganz, ganz schwierig. Habe ich schon viele Anfragen jetzt auch im Zusammenhang mit dem Podcast. Bin ich, jedes Mal, wenn das zur Sprache kommt, dass ich Banker bin, kommt jedes Mal, ey, Bruder, hast du Kredit. Und Ladies and Gentlemen, das ist der Randy gewesen, wenn er so redet beim Arbeiten. Bro, das sind, Bro, schau, starker Input, Werbung für mich selber. Aber ist auch witzig, weißt du, dass ich am Anfang, als ich gekommen bin, du so, Kollege, du kommst mit Trainer, Lederjacke, und sagst, du bist Schweizer, oder? Ey, Leute, er ist mit Trainer und Lederjacke gekommen. Es hat nur noch Lackschuhe gefehlt. Ja. Ich schwöre bei Gott. Mantel. Oder Bro. Mantel. Und jedes Mal ich da bin, ich bin ja immer mit Trainer so am Hängen, oder? Und nachher ein, zwei Mal komme ich direkt vom Arbeiten, mit Anzug, oder? Und nachher haben das Leute kommentiert gehabt. Oh, was wie gesagt? Du hast 2 Wochen Baustelle, plötzlich auf der Swiss Life Berater, oder was? Sorry, Bruder. Und ich so, geiler Kommentar, gefällt mir. Einfach gefällt mir. Muss Props geben, Alter. So, Ja. wir sind langsam. Ich habe vorhin etwas gesagt wegen Livestream. Mit Zeit am Anschauen. Ja, ich auch nicht wollen sagen, fertig, aber ich hab noch Was haben wir noch gesagt? Wegen Livestream oder so haben wir noch gesagt? Wegen Nein, Fragen. nein. Oder? Alles gut. Ja, Peace. Live, ich habe voll vergessen, dass wir live sind. Bro. Ja, gut. Ah, sind wir die ganze Zeit live? Ja, wir sind live. Ah ja, ist Haben wir Hate-Kommentar? Hm? Haben wir Hate-Kommentar? Ja, scheiß auf Kommentar. Hat jemand eine Frage gestellt oder so? Ah, hat er nicht wollen? Ich wollte sagen, blockieren. Hat er nicht wollen? Hat niemand eine Frage gestellt oder so? Ich meine, wegen dem sind wir doch. Checken bitte. Alter, also wenn jetzt jemand da echt eine Stunde lang einfach live mitgeschaut hat, das ist ein krasser Sieg. Vielleicht hat er wegen dem Ton nicht so gehört. Weißt du? Bro, wenn wir kommen, oder die sperren uns TikTok. Ey, ich kann aber etwas sagen. Sehr gerne. Vorher die Witze, die wir gegen Downies und so gemacht haben, nehmen wir es nicht persönlich. Ich habe vergessen, mich zu entschuldigen. Stimmt. Eben, ja, ich habe gesagt, dass das nicht Ja, das lustig hast du ist. gesagt gerade. Ja. Das haben Du hast wir dich nicht kaputt wir- gelacht und sagst, es ist nicht lustig. Nein, er hat das Bro, kaputt das gelacht ist wegen meinem etwas Gesicht. anderes Wegen meinem Gesicht. Oh. Das hast du gesagt. Und der lacht dann nochmal als ein Wichser, Alter. So als Schlusswort von beiden etwas an euch, unsere Community. Wenn ihr etwas machen wollt, zieht es durch. Genau, das Sagen- ist das Wichtigste. Aber macht es einfach und hört nicht auf links, rechts. Weil hätten wir das gemacht, hätten wir schon lange aufgehört. Bravo. Das ist ein starkes Statement zum Schluss, Alter. Shit, man! Ba, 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 ba. Gelöft wie ein Rede. Gänsehosen. Also, wichtigste ist immer, dass ihr an euch selber glaubt. Und wenn ihr das nicht macht, dann werdet ihr nichts erreichen. Stark. Wieso hast du das Mikrofon so? Keine Ahnung, Bro. Ich habe gerade gefühlt, Bro. Wie Eminem, du hast schon ein Mikrofon gehen sagen. What's poppin'? Ladies and Stabiler Gentlemen! Abschluss gewesen. Und Ist das brutal gewesen. war's mit der Folge von Ganz, Talking ganz Like stark. Danke, Lucy. Pipi, Mann. Bleibt gesund. Küsst euch Eltern auf die Stirn. Macht keinen Scheiß, bleibt gesund. Bleibt cool, macht Cripbox, dann hinter die Saltos machen an der nächsten Of Hochzeit. course, of Klaut das Goldbesteck von der Tante, von eurer Listen, Kollegen, listen, von der listen Mutter. Klaut, was ihr könnt. Thank you so Bleibt much, gesund, dass ihr macht keinen zugelassen habt. Bis Danke, zum danke, nächsten danke, Mal. danke. Danke vielmals für alles. Ciao zusammen. Danke vielmals und Talk it tschüss. like Luz D.